Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Lenovo komische Geräusche macht, kann das viele Ursachen haben. Oftmals sind es die Lüfter, die aufgrund von Staubansammlungen oder abgenutzten Lagern laute Geräusche von sich geben. Ignorierst du das Problem, kann es dazu führen, dass dein Gerät überhitzt und ernsthafte Schäden erleidet. Deshalb ist es wichtig, schnell zu handeln, um größere Reparaturen zu vermeiden. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Pinzette, antistatische Handschuhe und eventuell einen neuen Lüfter, falls der alte defekt ist. Beginnen wir mit der Schritt-für-Schritt-Reparatur. Zuerst musst du dein Lenovo vorsichtig öffnen. Stelle sicher, dass der Laptop ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Entferne alle Schrauben auf der Unterseite des Geräts. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit du sie später wieder verwenden kannst. Nutze den flachen Schraubendreher, um sanft zwischen die Gehäuseteile zu fahren und das Gehäuse zu öffnen. Sei vorsichtig, um keine Clips oder andere Teile zu beschädigen. Sobald du das Gehäuse geöffnet hast, suche den Lüfter. Dieser sollte sich in der Nähe der Kühlkörper befinden. Überprüfe, ob der Lüfter blockiert ist oder ob die Lager verschlissen sind. Um den Lüfter zu entfernen, löse die Schrauben, die ihn an seinem Platz halten, und ziehe vorsichtig die Kabel ab. Wenn du den neuen Lüfter einsetzt, achte darauf, dass du alle Kabel richtig anschließt und die Schrauben festziehst, aber nicht zu fest, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den Lüfter ersetzt hast, setze das Gehäuse wieder auf und schraube es fest. Überprüfe, ob alles richtig sitzt und ob keine Schrauben fehlen. Schalte dein Lenovo ein und höre, ob die Geräusche verschwunden sind. Wenn alles gut läuft, bist du jetzt fertig mit der Reparatur. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, ist es ratsam, dein Lenovo regelmäßig zu reinigen und darauf zu achten, dass die Lüftungsschlitze nicht blockiert sind. Stelle sicher, dass du in einer sauberen Umgebung arbeitest, um Staubansammlungen zu minimieren. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.